Die kleine Pistazie am Nordseestrand Hey, hallo, was geht bei dir? Liegst du schon lange hier? Hi, ich chille hier im Sand und lausche allem hier am Strand. Doch wo kommst du denn plötzlich her? Was willst du denn bei uns am Meer? Herzmuscheln gibt's viel am Meer, doch wo kommt die Pistazie her? Was macht sie denn hier am Strand? Bist du schon gespannt? Ich fiel aus einer Tüte raus und rollte aus dem Haus hinaus. Ich kullerte den Deich hinunter. Die frische Luft macht mich wohl munter. Oh, dann bist du ganz alleine zwischen all den grauen Steinen. Du kennst dich hier ja gar nicht aus, aber mach dir nur nichts draus. Du bist bei uns am Strand willkommen, hergerollt oder geschwommen. Du wirst sehen, hier im Watt vermisst du keine Stadt. Möchtest du mein Strandfreund sein? Ich seh doch aus wie du in klein. Na klar, wir sind hier eine Gruppe. Wie du aussiehst, ist uns Schnuppe. Du kannst hier bleiben, keine Frage. Verbringe mit uns deine Tage. Ach, nach so viel Aufregung und Sorgen fühl ich mich dank dir geborgen. Komm her, der Wind ist kalt, wir kuscheln. Wir wärmen dich, wir Nordseemuscheln. Wir sehen uns beim nächsten Mal.